ich und mein Holz. Okay, der Song beginnt und er bekommt ein Thema, ich und mein Holz. Und das Thema heute, es heißt Holz, ich und mein Holz. Holz sieht sehr schön aus, Holz ist vielseitig, ich und mein Holz. Du kannst es verbrennen, du kannst es sägen, ich und mein Holz. Ja, wenn du es verbrennst, dann spendet es Wärme, ich und mein Holz. Aber wenn du es sägst, dann nicht, oh. Und jetzt mal alle in das Wood, ja. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Ich und mein Holz, mein Holz. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Ich und mein Holz, mein Holz. Ich und mein Holz, best friends forever. HDGDL, wir sind unzertrennlich. Unverständlich, warum heutzutage nicht jeder Besitzer eines wunderbaren Exemplares Holz sein will. Und nicht nur, weil er es sich wunderschön ins Wohnzimmer stellen kann. Nein, man kann es auch lackieren. So, und jetzt nochmal alle in das Wood, ja. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Ich und mein Holz, mein Holz. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Holzi, Holzi, Holz. Ich und mein Holz, ich und mein Holz. Ich und mein Holz. Mit Holz kann man voll guten Staudamm bauen. Und wenn der Staudamm bricht, ihm auch vertrauen. Denn das ist crazy, dieses Zeug rettet nämlich Leute wie die Baywatch-Flittchen oder dieser David